Ma die Idee ist eigentlich entstanden durch einen Kollegen von mir, der mich invitiert hat, für bei ihm Oves an der Garage mit Carrera-Autos zu fahren. Carrera-Autos, die ihr kennt aus dem Boutique, aus der Küste, für Christstag oder für Neujahrstag oder für irgendein Fest oder Geburtstag geschenkt kriegt. Und den hat so ein riesiger Carrera-Bund an der Garage, über 30 Meter, und das hat mich fasziniert. Und dann habe ich an sich mal selber gefangen mit seiner Carrera-Bund. Und sind noch lange dort gefahren. Und da kam ein Kollege aus einem Club von Trier, an den hat gesagt, du musst ein Kehr auf Trier kommen, da fahren wir auf Holz, das ist etwas ganz anderes. Und du hast da drüber gewappt, auf Holz, und da hast du eine Leidenschaft gehen, das ist ein Hobby gehen, das ist für eine Passion gehen, da gibt Kurse gefahren, da geht durch die ganze Weltgeschichte eigentlich auch gereist mit dem Slotten, weil den eigentlich so nicht von den Dingen kennt oder erwartet, weil da aber ziemlich am kleinen Kreis gehalten wird. Körperliche Sport oder so meine ich eigentlich keinen. Ich muss aber gestehen, dass das Haien auch Sport ist, aber schrecklich für den Kopf. Wenn du bei einem Abend 4, 5, 6, 700 Runden spielst, und alle gehören an einer, so nicht mal einer Moyenne von 7,5 Sekunden. Also der Kopf dauern, das ist schon ziemlich anstrengend. Also du hast aber Oves dauern, die rot sind und ein bisschen brennen, weil du dich aber musst auf die Vitesse konzentrieren. Die Autos fahren aber vielleicht auf der Haierpiste nicht unbedingt, aber bei einer großen Piste mit 10 Meter geradeaus fahren sie aber bald 44 bis 46 Kilometer an der Stunde. Ja, wir sind schon eine WhatsApp-Gruppe oder über Facebook oder über Dinge, wo ich dann eine kleine Invitation rausschicke, an denen dann Zeit erlöscht wird, ihr könnt dann noch was slotten. Das geht gewöhnlich um 6 Runden mit ein bisschen freien Training und dann mit einem kleinen Qualifying für die Startaufstellung. Und dann geht das dann über x Minuten pro Spur. An den Abend hält gegen 10 halb Wupp. Und dann haben wir eine halbe Dose Kurse gefahren, wir haben eine halbe Dose verschiedene Gewinner. Und wir haben gut gebrüllt, gut geschaut, weil dann den anderen rauskickt, wie am richtigen Leben noch. Der richtige Kurs auch. Es gibt also mal Feinkontakt und da gibt auch mal die eine oder die andere Diskussion. Aber das ist aber alles lustig und das gehört dann noch dazu und macht mega Spaß. Hey, auf der Piste gesagt noch, dass es verschiedene schwarz, grau, heller und leichter Striche gibt. Das ist ein bisschen so wie eine Ideallinie oder Bremsspur und Beschleunigungsspur. Die ist hier an die Keier ran gesagt, wo das Auto rutscht dann aus der Keier raus beim Beschleunigen. Und die schwarzen Spuren, das möchte Grip. Die Pneuen haben ein bisschen einen Abtrieb, das sind Moosgummis-Pneuen. Und mit der Zeit lädt sich so ein kleiner Teppich auf die Piste. Aber die Piste mit schwarz ist, was sie eigentlich mehr Grip hat, wird es besser oder mehr angenehm zu fahren. Also wenn sie kein Grip hat, dann ist das Auto ziemlich rutschig. Und dann macht das eigentlich nicht so Spaß. Wo gehobelt gëtt falle Spein, wann den Auto dann op der Piste oder nie der Piste fährt, dann ist es selber wie am richtigen Leben an der Formel 1, wenn sie Debris oplaufen. Hier ist das natürlich mir einfach, hier brauchen wir keinen Föhn an einen Spachtel, wir verbrennen als Fanger, wir haben ganz normalen Tape aus dem Baumarkt, den drehen ich einfach dass er auf der Doorseite passt. Dann hole ich mein Auto und fahre mit den Pneuen über den Scotch. Und der Scotch hält dann den Knast von den Pneuen. Aber was sie mir proper sind, was sie mir Grip haben, aber was ich mir Quäsch fahre, was ich mir Knast abtrafen, aber was mein Zeitraum davor geht. Das geht dann gemäht Start von der Schäbische Spur, wo ich fahre.
Und da muss ich 3 Minuten oder 5 Minuten oder 7 Minuten, je nachdem, was vier steht, was vier gehen hast, mit den Pneu fahren. Wenn sie mich knascht gehen, wird ein Auto mir rutschig geht. Die beste Zeit auf der Spur geht, da gewinne ich auch an den nächsten paar Runden gefahren, weil wenn dann das Auto rausfliegt, dann rutscht die Zeit durch den Stöps, durch den Knast, wie auf der richtigen Piste doch, dann hast du Performance dahin. Neben dem Aspekt von der Kursauto könnt ihr noch ein bisschen den Aspekt vom Modellbau dabei. Das ist auf der Piste relativ einfach gehalten, aber ich will da wo beklängen Details zurückkommen. Die Piste heißt Minette Speedway. An die Keierhai mit der Deko, mit der Felslandschaft, mit dem Beam. Das sieht ihr, das ist rote Boden. An der rote Boden ist effektiv Minette Boden von Diedling, vom Biergerhof geholt gehen. Und hier auf der Maquette deposiert gehen. Und hier gesagt, die noch Kokille, wie sie getippt, die früher aus den Venischen, die hat den extra Nummer fanden nicht. Aber das ist dann den anderen Weg. Und da gibt es doch Leute, die das dann auf der Extremst treiben, mit Gebirge, mit Wasserfällen, mit hier und da. Du hast dann der Fantasie keine Grenze gesetzt. Also es waren schon eng etliche Motorsportler hier am Raum hier auf der Piste, die sich hier auch mal gebettelt haben. Von verschiedenen Motorsportarten. Vom Stocker iwwer den Autocross, vun der Bierschkurs iwwer de Circuit war schon den einen oder den anderen Hai. An irgendwo an eng klengen weit Neck ass eng Idee gereift, fir se vielleicht enke alle Goren eng Kurs alle Goren und Pist zu kreen, an dann eben aus den verschiedenen Bereicher sich hei können op der Piste zu mussen. Schmengen Leute, die eng Bierschkurs fuhren, könne selten mat engem sich mussen die Stocker fährt, kann sich nicht mal engem mussen den Autocross fährt, den Autocross fährt, kann sich nicht mal engem mussen den 24 Stunden um Nürnbergring oder zu Zolder oder wo auch immer fährt. An du komm halt mal so die eng oder die andere Keier so Geistesblitz auf wat ze denke ja alle Guren probieren zu summen zu kreen an iwwer den Dare mit den Ofen egal wie dat soll ausgesinn ha und der Pist gegen den untreten zu losen an der Fleisch. Ich weiß nicht, den Champion von den Champion zu kriegen. Ich weiß nicht, ob das vielleicht ein bisschen zu echt gegraffen ist. Mehr einfach den Champion vom Spaß unter den Nähen, unter dem Lustchen beisammen sind und aber trotzdem ein bisschen eine kleine Kompetition draus machen.